hab's geschafft. Zum Jubeln ist es zu früh. Alter Grießkram. Lach's doch mal. Lass das mal zu. War nur ein Spaß. Seht. Ach du Scheiße! Was ist das denn? Aber was ist das? Wovon reden Sie? Ja. Verstehe. Es ist alles vorbereitet. Was sollen wir tun? Sie schnappen. Diese Viecher. Schon wieder. Ja. Ich frag mich, was passiert ist. Ich mich auch. Hoffentlich ist Wedge nichts zugestoßen. Es geht ihm sicher gut. Da. Wer? Verdammt! Weg hier! Ja! Mist!
Gebt euch! Warte! Gebt auf! Sofort anhalten! Zuwiderhandeln wird mit Gewalt beantwortet! Ihr entkommt uns nicht! Du gehörst mir! Ich fahre vor! Achte auf die Schusslinie! Wir werden dich stellen! Auf die andere Seite! Sofort anhalten, verdammt! Kein Problem! Achte auf die Schusslinie! Wir werden dich stellen! Gebt auf! Auf die andere Seite! Ich fahre vor! So eine Nervenzerge! Oh nein! Was jetzt?
eine Falle! Verdammte Schweine! Wie? Haben die uns gerettet? Mist, die geben nicht auf! Ich übernehme oben! Los, gib mir Deckung! Wir haben sie gleich! Wenn man sie irren kann! Bist du zu schwer? Wie? Schluss! Ja. Legen wir einen Schritt zu! Ja. Ja. Beeilen wir uns etwas! Ja. Fertig! Ja. Ja. Die Hörer erwarten sich schon! Ja.
Von vorhin. Nein. Du irrst dich. Du bist im Unrecht. Von Gefühlen vernebelte Augen sehen gar nichts. Alles an dir ist falsch. Das Leben fließt durch den Planeten. Doch, wenn er stirbt, stirbt alles mit ihm. Der Planet stirbt nicht. Sterben wirst du.
Schrei des Schicksals. Kommt man endlich wieder zurück und dann wird man so begrüßt? Mann, oh Mann. Der Preis der Freiheit ist gesalzen. Trage Träume im Herzen. Und was auch immer passiert, bewahre deine Ehre. Als Soldat! Kommt und holt euch! Scheideweg. Entscheidet sich das Schicksal. Warum hältst du mich auf? Das frag ich mich auch. Was ist denn auf der anderen Seite? Freiheit. Doch die Freiheit macht mir Angst. Endlos. Wie der Himmel. Der Schrei der Welt. Ihr habt ihn gehört. Er ist die Stimme aller, die je existierten. Ihr Klagen, das die Welt durchzieht. Und das ist Sephiroths Schuld? Dieser Schrei berührt ihn einfach nicht. Ihn kümmern weder Freude noch Glück. Was das Leben lebenswert macht, versteht er nicht. Er hat niemanden in dieser Welt, um den er trauern würde. Er sorgt sich einzig um sich und den Planeten. Deshalb kämpft er mit allen Mitteln. Aber das ist einfach nicht richtig. Sephiroth ist der wahre Feind des Planeten. Deshalb kämpfe ich. Und ich möchte euch bitten, mich dabei zu unterstützen. Zusammen können wir ihn aufhalten, das weiß ich. Aber
Dann ändern wir das Schicksal von allen. Dann ändern wir unser aller Zukunft. Darum habe ich gerade gezögert. Uns bleibt keine Wahl. Wir müssen ihn aufhalten, damit der Schrei verstummen kann.